Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Murdered: Soul Suspect. Wir sind auf der Suche nach Hinweisen auf den Glockenmörder und versuchen auch, ihre Mutter zu retten oder über ihren Mord aufzuklären. Ich weiß es nicht so genau. Hey Joy, was läuft? Halte nach Sicherheitskameras und Alarmanlagen Ausschau. Wäre noch wichtig, hä? Danke für den Tipp, aber das ist ja nicht mein erster Einbruch heute. Polizeistation und ihr Haus, hä? Oder wo sind wir noch gewesen? Ja, Friedhof. Das sieht wie der richtige Ort aus. Mal sehen, was mir diese Artefakte über die Hexenprozesse sagen können. Nimmt mich eben auch Wunder. Okay, 14 Hinweise. Das tönt nach Kristall, oder? So ein Blinken, obwohl ein Kristall nur ein Geräusch macht. Ja. Verzeihung. Es wird für immer dir gehören. Schande über dich, Bridget. Dein vermeintlicher Kontakt zur Geisterwelt wird dich noch in die Verdammnis führen. Ist sie auch ein Medium gewesen, hä? Wichtige Nachricht. Was ist das? Liste der Angeklagten. Psychic History. Hey, das ist doch der Tipp. Rose Campbell. Jupp, das ist der Tipp. Ziemlich sicher. Weil das hat er gesehen. Was ist das? Oh, da haben sie die Leute aufgeflechtet. Zuerst haben sie mit dem Rad, haben sie, oder? Ah nein, ist gut. Aber es gibt so, gerädert werden heisst das. Von dort kommt auch der Spruch, ich fühle mich wie gerädert. Haben sie mit einem grossen Wagenrad alle grossen Knochen gebrochen, Arm und Bein, und dann haben sie einem reingeflechtet und auf den Stab rauf, dass die Raben einem die Augen ausfressen und einfach allgemein anfangen, einem beim lebendigen Leib fressen, während man dort verhungert und verdurstet ist. Meistens verhungert oder verdurstet eher. Sind sie dann auf dem Rad oben. Ziemlich eine von der schlimmsten Strafen, finde ich. Ah, da müssen wir noch nicht her. Hä? Gut. Der Richter. Ich habe das Gefühl, das ist irgendein ein Besessener, von einem Geist besessener Mann, der da der Glockenmörder ist. Was hast du Ja? gesehen? Wie auch immer. Okay, danke dir. Ja, ich glaube, ich habe den Tipp. Wo ist es? Das da. Ah, es sind drei. Medien für Hexen gehalten. Ich glaube, den dritten haben wir noch nicht. Ich suche mal noch weiter. Oh. Verfolgung. Was ist das noch? Das Urteil. Ich habe das Gefühl, das könnte es noch sein. Nein. Ah. Ah. Ja. Hey. Gib dich mir. Also mit dem Unterwasserzeug hat es sicher nichts zu tun. Das glaube ich auch nicht. Steckt fest. Was steckt fest? Ja gut, der Anker steckt fest unten drin, ja, aber was hat das mit unserem Glockenmörder zu tun? Bürgerkrieg, auch das glaube ich nicht, oder? Ah, warte, da habe ich doch gerade noch. Nein, ist gut. Bilder. Oh. Ist er? Nein, aber er ist da entdeckt gewesen. What the heck? Er hat da etwas gemacht. Herr Kleine, du musst dieses Bild für mich hochheben. Hat er den Glockenmörder gesehen oder ist er gewesen? Oh. Es heißt Von dort kommt das die Symbol. gehängte Hexe. Ist der Gruselig. Baxter. Es ist das Symbol des Mörders. Okay, ich glaube, wir haben es. Yep. Er jagt also Mädchen, weil er sie für Hexen hält. Das ist Irrsinn. Der Baxter? Kenne ich jemanden, der sich für Medien interessiert? Baxter. Baxter im Museum. Er sucht das Mädchen. Und er hat das Buch versteckt. Ist es er? Und warum ist Baxter darin verstrickt? Er wurde mit der Degradierung abgezogen. Hat er mich Das Symbol umgebracht? des Mörders? Wir haben einen Verdächtigen. Wir sind fast am Ziel. Und nicht einen einzigen Schritt näher an meiner Mom. Wie gesagt, die Welt braucht nicht noch eine Heulsuse. Ey. Weißt du was? Du kannst mich mal. Du verstehst das nicht. Ich verstehe es nicht. Meine Frau wurde vor 3 Jahren ermordet. Sie ist ins Licht hinaufgeschwebt und ich stecke hier mit einem zickigen Come on, Teenager Ronan. fest. Ihre Mutter ist wahrscheinlich auch von Baxter verwünscht Deine Mutter worden. versteckt sich seit wann? 2, 3 Tagen? Hä? Und ich garantiere dir, wir finden sie. Wenn ich versage, wenn wir versagen, werde ich Julia nie wiedersehen. Niemals! Wir versagen nicht. Ich Danke. brauche keinen Cheerleader. Ah, come on, jetzt tu nicht so dumm, Ronan. Tut mir leid, ich wusste nichts von deiner Frau. Ja. Oh, look, Zu. Bubis! Wir müssen nach dem handeln, was Bubi-Lampe. wir wissen. Geh du zur Kirche. Zur Kirche? Wo gehst du hin? Baxter ist unser Hauptverdächtiger. Ich muss in seine Wohnung überprüfen, ob er irgendwelche Leichen im Keller hat. Vermutlich keine gute Idee, als Flüchtiger einen Kopf zu besuchen. Gut, wir sehen uns später. Ja. Baxter, Baxter. Entweder ist er ein Mörder einfach huere nah auf der Spur gewesen und das Spiel will mich einfach fehlleiten, aber ich glaub, von der Statur her ist er viel schlanker als der Baxter, oder? Ah, da. Ah. Verschreck mich nicht so, Drecksbiester. Ja, gell, lass mich halt sehen. Lass mich sein. Wieso komme ich dort nicht führen? Ah, jetzt sind's zwei. Dreh dich um. Die rechts! Okay. Einen Moment geschwind. Okay, weiter geht's, sorry. Ich warte geschwind, bis er wirklich da reinkommt wieder. Und dann holen wir uns den dritten nachher. Komm, Dämonenbastard, komm. Ja, ich glaube wirklich, der Baxter hat nichts damit zu tun, weil es ist so ein bisschen offensichtlich, weil er uns hasst, dass wir jetzt ihn wollen verwütschen und so. Aber ich glaube es nicht. Die rechts! Okay, yeah. Ha, ha, ha. Wie links. Gut. Haben wir's, hä? Perfektemento. Moment, ich will zuerst noch ein bisschen. Okay. Nochmal schauen, ob wir da nochmal so ein Teil findet. Aber ich glaube es nicht. Oder ich bin an einem vorbei. Ich glaube es nicht. Das sind wieder die zwei, die haben uns eh nichts mehr zu sagen. Fährt der Zug immer noch? Ah, Gott sei Dank. Wer ist stehen geblieben? Jupp, ziemlich sicher stehen geblieben. Hab gerade eine SMS gekriegt. Hast du gehört, dass gerade noch was passiert ist? What? Was Schlimmes. Heute Nacht wird was Schlimmes passieren. Nein, das ist gerade eben erst passiert. Die Polizei flippt völlig aus. Was? Was ist passiert? Keine Ahnung. Klingt aber ernst. Nicht mal Cops sind sicher. Dieser ganze Ort bedeutet Ärger. Come on, ist etwas mit dem Mädchen passiert? Hat er sie verwütscht? I Also hat dich don't nicht nur die Hexerei da reingebracht. hope so. Ich hoffe es wirklich nicht, dass er sie verwütscht hat. Wenn die Leute bloß lesen könnten. Wieso kann ich nicht aus dem Porten? Gottfried Stüdeli. Jetzt muss ich alles rundherum laufen. Ich will sie retten. Hast du gehört, was der Typ gesagt Oh, hat? Joy. In St. Benedict ist gerade etwas Schreckliches passiert. St. Benedict. Please. Danke. Oh shit. Joy oder Joys Mom? Eins von diesen beiden ist. Wozu die Eile, Jungs? Wo wollt ihr hin? Schnell. Pressieren wir. Oh, nein, nein. Nein, St. Benedict Kille. Fuck. Hoffentlich nicht Joy und ihre Mutter. Oder ja, die Geisteskranke, die besessen war, aber nicht geisteskrank. Renn! Renn! Das nächste Mal. Bis dann. Peace.